Obwohl wir Lippenstift lieben, brauchen wir theoretisch nur 5 Farben, um für jede Situation gewappnet zu sein. Dazu zählen 1. Klassisches Rot Rot ist die ultimative Statementfarbe und darf in keiner Sammlung fehlen. Ob festlicher Anlass oder um ein Outfit aufzupeppen, roter Lippenstift passt immer. Wichtig ist nur, dass du den Rotton auf deinen Teint abstimmst. 2. Mauve Mauve zeichnet sich durch eine Mischung aus rosa, braun und einem Hauch von violett aus. Diese dezente, aber edle Farbe eignet sich für fast jede Gelegenheit. Sie sorgt für einen intensiven Alltagslook, ohne zu sehr aufzufallen. 3. Nude Natürlich und unaufdringlich. Nude-Töne sind der Allrounder für jeden Tag und stellen deine Augen in den Mittelpunkt. Auch hier gilt, wähle eine Nuance, die deinem Hautton schmeichelt. 4. Pink Ein kräftiges Pink ist ideal für Frühling und Sommer und verleiht Frische. Pinker Lippenstift bringt gebräunte Haut optimal zur Geltung. Und 5. Bordeaux Im Herbst wiederum sind dunklere Töne wie Bordeaux, Pflaume oder Beere perfekt. Sie fügen einem schlichten Outfit einen eleganten Akzent hinzu. 5. уров própria Töne wie Bordeaux 15. featured 2005